Am 5. August 2017 fand so 20. Mal die Welle im Sollingbad in Dasselstadt. Die jährliche Sommerparty des Fördervereins erfreut sich trotz der widrigen Wetterumstände großer Beliebtheit und so wurde ab 19 Uhr mit dem traditionellen Turmspringen begonnen. Es wurde sich bei den zahlreichen Helfern bedankt, ohne die eine solche Veranstaltung nicht möglich wäre. Bedingt durch das Hochwasser in den letzten Juni-Wochen wurde die Bühne kurzerhand auf der Zufahrt statt auf der durchweichten Freibadwiese aufgebaut. Anfangs sorgte DJ Tristan für ein musikalisches Rahmenprogramm, später dann brachte DJ MC Gizmo zusammen mit DJ JD das Publikum bis in die frühen Morgenstunden zum Kochen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017